CSI Tupperware, Schimmel im Kühlschrank, featuring Zoe Pastel. Zoe Pastel, also no front gegen Zoe Pastel, aber ja doch, also extrem unsympathisch dir. Also weiß nicht, keine Ahnung. Bis jetzt ist mir so rübergekommen auf jeden Fall. No front, und das eigentlich auch. Nein, also es ist nicht so, als ob sie, ich kenne sie ja gar nicht, von dem her wollte ich nicht etwas sagen, aber es ist bis jetzt bei mir so übergekommen. Nicht sympathisch. Ich kenne sie nicht, wollte nicht judgen, aber auf jeden Fall. Was für ein versautes Schwein hat diese Sauerei angerichtet? Morgen, Chef. Sie werden es mir nicht glauben, aber das war das Opfer selber gewesen. Das kann ich nicht glauben. Es hat keine andere Wahl gehabt. Das Opfer ist ein 53-jähriges altes Mami. Seit Wochen vermisst sie ihr Tupperware, damit sie ihre Essensreste aufbewahren kann. Pickis, da hat sie noch genug andere Tupperware. Ja, Chef, aber ihr fehlt Nummer 3 von 7 stapelbaren, spielmaschinenresistenten, farblich zusammenpassenden und Mikrowellen geeigneten Tupperware. Außerdem ist das, was ihr fehlt, luft- und wasserdicht. Oh. In dem Fall suchen wir kein Auslaufmodell. Aber der Sound ist einfach geil. Yeah! So ist der Sound ungefähr, oder? Ja, ich rede jetzt über das Intro drüber, dass mein Video nicht absolut gestrikt wird. Hallo, hallo. Sorry. Ich mache wieder unten. Pickis, haben Sie schon eine Suchaktion gestartet? Aber mit der Ramin, der Blick vom Ramin, der Blick vom Ramin. Legende. Aber natürlich, Chef. Und haben Sie eine Fährte aufgenommen? Ja klar, ja. Also sind Sie dieser Sache auf den Grund? Absolut, ja. Habt ihr etwas gefunden? Kann nicht! Verdammte Scheiße. Sie haben aber alles gründlich abgesucht. Ja, so gründlich, wie man es halt kann absuchen, ja. Pickis, wir müssen uns überlegen, wie funktioniert so ein Tupperware? Wann und wo kommt das zum Einsatz? Also meistens im Privatgebrauch, wenn man mit Resten aufbewahren. Im Privatgebrauch. Was ist das für ein Dialekt? In einem Innerschweizer Dialekt, aber ich weiß nicht genau welchen. Ausser, Ausser? Ausser man lehnt es jemandem aus. Wir lehnen es jemandem aus. In dem Fall hat sie es jemandem ausgelehnt und die Person hat es vergessen. Im Chat einfach irgendein Innerschweizer Dialekt und ich schreibe im Chat: Uri, Nidwalden, Schweiz, Nidwalden. Perfekt, Chat, danke vielmals. Zurückzugeben. Genau, das sage ich, ja. Also wir suchen den verhängten Siech. Loredana einfach. Pickis, Gibt sich als Anwältin aus. Was haben wir da? Chef, das sind alle Verdächtigen, die als letztes mit dem Tupperware vor dem Verschwinden mit dem in Kontakt waren. Aber die haben ja alle ein luftdichtes Alibi. Ausser sie da. Ich kann von unserem Profiler ein Profil profilen. Sie ist Studentin, sie hat kein Einkommen und kocht für die ganze Woche Pasta vor. Können Sie mal schauen. Anna Klaus, du also. Wir brauchen Ihre Adresse. Holen Sie mir den IT-Spezialist. Wer ist der IT-Spezialist? Da bin ich jetzt gespannt. Gut, ich hab's. Search.ch, perfekt, Digga. Frau Klaus, Sie müssen jetzt stark sein. Sie müssen Ihre Tochter als das sehen, was sie wirklich ist. Eine schwer Der Blick vom Ramin ist das Beste in dem Video. Also, das Acting hier. Wirklich ist. Eine Schwerverbrecherin. Lieutenant Yusuf Yusufi, Sergeant Pickis, CSI Tupperware. Wieso finde ich das so witzig? Es ist eigentlich überhaupt nicht witzig. Also es ist nichts. Aber ich muss einfach nur von der Ramin 10 von 10. Frau Klaus, Wir haben wir haben einen Durchsuchungsbefehl. Mami? Es tut mir leid. Ich habe keine andere Wahl gehabt. Wie dramatisch kann man es machen? 2 am Morgen? Ja. Ja, Frau Klaus, es tut mir leid, wir sind hier noch auf keine Fährte gekommen. Aber hätten Sie echt ein bisschen Milch für meinen Kaffee? Das wollte ich schon seit Wochen kaufen, aber immer vergessen. Sie ist schon safe so eine Person. Sie hat sonst keine Milch daheim. Sie hat nur Mandelmilch daheim. So ein Ding ist das. Nur von der Marke, die sie bewirbt, selber auch. Und Zucker? Jetzt der Streuer. Oh, ich weiss jetzt gerade auch nicht, wo ich den angelegt habe. Chef, ich habe da einen Kinogutschein gefunden. Der ist schon lange abgelaufen. Ich voll verhängt. Wir suchen den verhängten Siech. Pickis, schmecken Sie das? Es kommt aus dem Kühlschrank. Pickis, schauen Sie rein. Im Kühlschrank? Ja. Das ist Meine Beweisstück. Fresse. Genau das hat das Opfer letztes Mal gekocht. In dem Fall hat es doch die Anna Klaus. Die Anna Klaus! Sie sind die verhängte Siechin. Sie sind festgenommen. Wegen Diebstahl. Alles, was sie sagen kann und wird vor Gericht gegen sie verschwendet werden. So ein Scheiß, Mann. Jedes Jahr verschwinden Tausende von Tupperware aus Schweizer Haushalten. Verzweifelte Mammis, die ihr Lieblingsstück nimmer finden. Essen, wo am qualvollen Schimmeltod muss sterben. Satt gehen in den Chat. All das nur wegen deiner Verhängtheit. Drum, gib deine Sachen zurück. Gib dem Video ein Like und dann kannst du dir ganz, ganz in entspannter Manier verbissen. Das Sat Game Mode, ich liebe das Sat Game Mode. One is the loneliest number that you'll